Staubwischen gehört zur regelmäßigen Reinigung in jedem Haushalt. Für die Fußleisten hier verwende ich von Jamako den Clean Stick Plus mit der gelben Faser. Selbst an schwierigen Stellen komme ich mühelos dran. Und für den Boden die gelbe Bodenfaser, denn sie nimmt Haare und Staub mühelos auf. Sand und Krümel kehre ich ganz einfach zusammen. Das Ergebnis spricht für sich. Viel Spaß beim Staubsaugen ohne Strom!